Aber. Nein. Aber nach Adam und Riese bin ich da vorne, oder? Bei der alten Bibliothek. Na, da bin ich. Ach, da schau her. Jetzt hammer richtig. Häuser der Priester. Jetzt hätt ich ganz andersrum gedacht. Ja, pass mer uff. Jetzt kemmt mer der Sach näher. Der muss irgendwo da versteckt sei. Und? Ein Dietrich. Scheiße. Lester, fang zum Suche an. Wir brauchen den Schlüssel. Aber ich tät mal sagen, der wird bestimmt net direkt auf dem Punkt sei. Sondern irgendwo im Umkreis. Und wahrscheinlich net in dem Käfig drin, oder? Oh Gott, net nochmal. Net, dass ich da festhäng. Wie komm ich denn da durch? Hey, mein Bogen. Ja, ich seh's schon. Das wird eine ewige Sucherei, bis ich den mal find. Ja, sag mal, da vorne. Und? Da hammer nix. Scheiße. Tät ich gemeint, da weiter. Weil's da so geheimnisvoll leuchtet. Jetzt bin ich, oh Gott, da unten. Und da soll ich ungefähr sei. Also so ungefähr. Was? Wer? Wo? Ah, da schau her. Untote Wächter. Das, mein ich, heißt schon mal was Gutes, oder? Ja, is Burschen. Jetzt schauen, seht das, Herrschaften. Das heißt, Kopf runter. Alter, Schlechte. Keine Zeit für den Unfug. Ja, pass auf, die sind von irgendwo da oben gekommen. Hey, sag mal, wo ist denn der Letzte gekommen? Ich könnt den im Moment brauchen. Hey, Lester! Oh Gott, wo ist der? Verschollen. Ja, was sind das? Zwei? Drei? Oh Gott. Jetzt mal speichern. Denn ich befürchte, das geht da hinten los. Und so deutlich. Hey, sag mal. Mitten durch. Der zählt gar nicht. Oida, lauf, die kemmen. Bin ich in Deckung. Hey, sag mal, du bescheißt mich. Ich war do oben. Geh do mi. Das war dein letzter Biss, du Kreatur. Ja, sag mal, wo is dieser Letzte gekommen? Ich seh ihn aa nicht. Geh mal her da. Einer, bitteschön. Ja, geh, scheiß nicht rum. Die sind irgendwo von da rümgekommen, oder? Ja, die Skelette, mein ich. Schau, Zombies. Wer? Jawohl, einer kommt. Einen schaff ich. Aber wenn sie in Rudeln kommen, dann bin ich verloren. Jetzt möcht ich grad noch diesen blöden Schlüssel finden. Den hinten pack ich mir. Hey, Snapper. Hol die Lederhaut. Außer da mit dir. Und du. Einer weniger. Hier auch noch. Her damit. Heit vertrag ich alles. Moment. Brotzeitpause. Da darf ich überrennen. Das spannt doch gar nicht, da liegt er schon. Liegt das. Wer? Ach so. Zombies, schön. Überall Zombies. Wo bin ich jetzt? Die Ruinen der Totenwächter. Da bin ich schon ganz verkehrt dran. Hey, sag mal, Zombie, wo möchtest denn du hin? Oh, er fühlt sich angesprochen. Mit einem Pfeil im Ranzen. Eine Mumie. Ja, du Stinkmumie. Bin der Sniper von Myrtana. Ja, sag mal, die hat den Totentanz. Lauf da wieder raus, bleib da. Ja, gut. Und meine Mumie. Hab ich eh schon. Ja, was ist denn das da? Ein Fan von mir. Ja, da. Alter, die Rippen her. Du auch noch, oder was? Hey, das, da kommt mein Fanclub. Den muss man sich hart erarbeiten, dass man den kriegt. Ein Fan weniger und ein Level-Up. Sehr gut. Des heißt eigentlich, ich kannt dann mein Jagdgeschick ausbauen. Ja, fahr ich mol um, ha? Extra Einladung. Ja, da. Da, da! Des war die Mumie. Endgültig dot. Hoff ich zumindest. Untote. Meilenweit kann ich die morschen Knochen schon riechen. Jetzt mol her, der Burm. Oh. Einmal hab ich mich übernommen, ha? Hätt ich grad gemeint, zwei. Hey, geh weiter. Au. Schädel ab und jetzt is er dran. Blöde Bogenschütze. Das war's ja da. Alter, lauf, die erschlagen mich. Diese Hirschen. Einmal im Kreis, bitteschön. Ja, schieß doch. Was? Ja, schön. Weg mit dem. Ja, pass auf, jetzt bin ich bei den Ruinen der Totenwächter. Ja, um Gottes Willen, schau dir mal das an. Ja, bin ich blöd, ha? Zombies über Zombies. Mir meine wieder nix mehr, dass ich einen Schlüssel find. Skelett. Ja, schau mal, was da los ist. Eine Mumie. Die besucht mich. Eine Nahkampfmumie. Oh. Schleich dich mal. Da kommt der Zombie auch noch. Dieses faule Stück. Au, mein Kniescheibe. Ein ewiges Rumgefuchtel, ha? Weg, geh weiter. Nicht lang rumfuchteln. Raus mit dir. Warum müssen das denn fünf Schlüssel sein? Da schau dir immer. Er kann da umsteigen. Ein ganz Schlauer. Hey. Schau, ich Kung Fu kann der. Eine Kung-Fu-Mumie. Schnell weg da. Schnell mal saufen. Die Schnellsten sind sie nicht. Haben wir gleich. Der Zombie. Aber es ist auf jeden Fall gut, gell? Für meine Erfahrungspunkte. Dann hab ich bald Stufe 50 erreicht, wenn's weitergeht. Steig um. Hey. Eine Mumie. Was möchtest denn du da, ha? Mitmischen. War der Todeshieb, ha? Allerdings daneben. Ja, schau mal das an. Ein Tempelwächter. Was tut denn der da? Hey. Wo werd denn dieser Schlüssel sei, ha? In der Truh da vorne, ha? Schau dir mal das an. Ja, geh weiter, Mumie. Ich hab net den ganzen Abend Zeit. Alter, lauf. Jetzt kommt der Tempelwächter auch noch. Aber der kommt nicht rauf. Ah, da schau her, praktisch. Einmal in den Schädel bitte, sagt er. Das war's schon. Sehr schön. Dieses untote Gesindel. Moment. Gehen wir da um. Das ist gemütlicher. Hey. Net alle auf einmal. Bleibt noch einer. Werd passen. Net, dass mich da einer umhaut. Pass auf, bisschen Fleisch. Und einmal speichern. Und jetzt haben wir da eine Truhe. Wer? Oh Gott. Ich seh's schon. Die Herrschaften suchen Ärger. Aber wenn die Ärger wollen, die können es haben. Nein. Au! Oh, mein Oberschenkel. Weg das. Jetzt hab ich einen Pfeil am Oberschenkel stecken. Ja, ich komm nicht um. Ja, was hat es? Untotes Gesindel. Und alle auf einmal, gell? Ja, sag mal, dieser Zombie haut zu wie ein Wahnsinniger. Komm, warte mal. Eine kleine Trinkpause. Muss auch mal sein. Geh mir wieder. Aber eine Mafia. Scheiße. Hol du mich. Okay, Buam, da bin ich wieder. Du Schwein. Der eine noch. Leg das Beine ab. Und jetzt hab ich meine Ruhe. Jetzt haben wir da hinten diesen Steingolem.